Es war finster. Nur eine trübe Lampe brannte. Aber das war ganz nach seinem Geschmack. Agent Togo wollte nicht gesehen werden. Vorsichtig rollte er immer tiefer in den düsteren Schiffsbauch. Hier wollte er eine Nachricht übermitteln. Nein, er musste. Denn das Netz zog sich immer weiter zu. Schnell prüfte er sein Ortungssystem, checkte die Koordinaten und aktivierte die Übertragung. Hier ist Agent Leland Turbo. Ich habe eine brandeilige Meldung für Agent Finn McMissile. Finn, meine Tarnung ist aufgeflogen. Es ist alles schiefgelaufen. Ich habe hier draußen was Unglaubliches entdeckt. Das stellt alles, was wir je gesehen haben, in den Schatten. Und niemand ahnt auch mehr etwas davon. Finn, ich brauche Hilfe. Aber komm allein, sonst fliegt die Operation auf. Und sei vorsichtig. Das Ganze ist sehr gefährlich. Ich übertrage jetzt meine Koordinaten. Viel Glück. Finn McMissile war stahlgrau, elegant, aber auch sportlich. Ein klassischer englischer Sportwagen und ein Agent der alten Schule. Kaum hatte er die Nachricht erhalten, da machte er sich schon auf den Weg. Turbos Koordinaten zeigten einen Punkt im Meer, also heuerte Finn ein altes Fischerboot an und ließ sich auf die stürmische See hinausschippern. So, da wären wir, mein Freund. Sie haben bezahlt, ich habe Sie hergebracht. Frag mich nur, wozu? Ich bin auf der Suche nach einem Auto. Nach einem Auto? Ha, mein Lieber, noch weiter weg vom Land als hier. Kann man gar nicht sein. Hier ist weit und breit niemand außer uns. Was machst du hier draußen? Ein riesiges Patrouillenboot mit spitzem Haifischbug kam aus dem Nichts angeschossen. Du machst jetzt kehrt und schipperst dahin zurück, wo du hergekommen bist. Ach ja? Und wie willst du mich dazu bringen? Ein Laserpunkt zielte auf das Fischerboot. Schon gut, krieg mal die gleichen Schraubenklemmer. Es drehte ab, doch sein Fahrgast klebte bereits am Heck des Patrouillenbootes. So gelangte Finn McMissile zu einem gigantischen Bohrfeld. Auf hohen Säulen ragten unzählige Bohrinseln aus dem Meer. Viele Stockwerke hoch leuchteten sie grell vor dem schwarzen Nachthimmel. Einer legte das Boot an und wurde nach oben gezogen. Der blinde Passagier suchte sich seinen eigenen Weg. Er schoss einen Enterhaken.